Herzlich willkommen bei Music Store TV. Ich stehe hier heute mit der neuen Roland TR09, dem neuesten Drumcomputer aus der Roland Boutique-Serie. Und ja, wenn ich mir das Gerät so anschaue, kommt mir das Ding ganz schön bekannt vor, denn es ist eine moderne Version des Klassikers TR909, quasi der Drumcomputer für Techno und House, den Roland 1983 auf den Markt gebracht hat. Zwischenzeitlich hat Roland die Sounds in der TR8 wiederverwendet. Jetzt gibt es ein Gerät, das sich ausschließlich der TR909 widmet, nämlich die TR09. Und ich will gar nicht viel reden, wir hören einfach mal direkt in die Sounds rein. Wir haben hier ganz klassisch die Bassdrum, eine Snare Drum, Low Tom, Mid Tom, High Tom, eine Rimshot, Claps, eine geschlossene Hi-Hat, eine offene Hi-Hat, ein Crashbecken und ein Ride-Becken. Zusätzlich haben wir die Möglichkeit, diese einzelnen Sounds durch diese Potis im Klang zu bearbeiten. Ich würde sagen, ich programmiere erstmal ein Pattern und dann machen wir weiter und hören mal, wie sich der Sound im Allgemeinen so formen lässt. Ein Pattern besteht aus 16 Steps. Hier sieht man die 16 Steps und hier kann ich jetzt prinzipiell die Steps einfach setzen, wie ich sie haben möchte. Ich wähle mir erst ein Instrument aus, ich fange mit der Bassdrum mal an und setze sie ganz klassisch auf die 1, 5, 9 und die 13, wenn ich einen 4/4 Bass habe. Man hört das noch relativ leise und die Taster sind nur schwach beleuchtet. Wenn ich ein zweites Mal drauf drücke, sind die stark beleuchtet. Das heißt, da setzt er quasi einen stärkeren Velocity-Wert. Es gibt zwei Werte, also leise und laut. Zusätzlich gibt es noch die Funktion, ein Accent-Step zu setzen. Dazu kommen wir aber gleich noch. So, ja, machen wir einfach weiter. Eine Bassdrum habe ich jetzt gesetzt. Jetzt setze ich mal eine Clap hier rein. Kennen wir auch. Eine andere Möglichkeit, die Steps zu setzen, ist der sogenannte Tap-Modus. Dazu schalte ich einfach mal um und dann kann ich quasi live die Sachen einspielen. Ich mache mal mit der Rim hier zum Beispiel und schon sitzt die Rim im Pattern. Man hört auch, ich habe ursprünglich das ein bisschen schief eingespielt, also zwischen den Steps und das Gerät quantisiert automatisch und ja, erzeugt so den ganz klassischen Maschinenbeat. Machen wir weiter, ein paar andere Sachen. Um dem Ganzen jetzt noch ein bisschen mehr Groove zu geben, gibt es mehrere Möglichkeiten. Zum einen bietet das Gerät eine Shuffle-Funktion. Das heißt, wenn wir hier mal reinhören, das Pattern wird sehr, sehr gerade abgespielt. Ich mache mal hier die Snare Drum ein bisschen leiser. Es wird sehr gerade abgespielt. Wenn ich jetzt die Shuffle-Funktion aktiviere, kann ich da ein bisschen Groove reinbringen. Also wir hören mal, ich mache es jetzt mal übertrieben. Da geht es eher so in so einen House-Beat, der öfter mal geschaffelt wird. Aber hier, sagen wir mal, das reicht mir eigentlich schon, 8,3%. Es gibt 7 fest eingespeicherte Shuffle-Stufen, da muss man sich dann entscheiden. Eine weitere Funktion, um meinem Pattern ein bisschen mehr Groove zu verleihen, ist der Total Accent. Das heißt, ich kann auf die einzelnen Steps ein Accent setzen und auf diesen Steps wird die Lautstärke nochmal ein bisschen angehoben. Ich mache das einfach mal, lasse das Pattern wieder laufen, wähle den Total Accent aus und setze jetzt hier auf diese Steps. Da hört man direkt, da passiert ein bisschen was und ich setze jetzt einfach mal alle 2 Steps diesen Total Accent und da fängt langsam auch ein bisschen an zu grooven.
Wer die TR-09 zum Produzieren in einem Studio-Setup einbinden möchte, kann das sehr easy über die USB-Schnittstelle machen. Da hat man im Rechner eine Soundkarte und man hat die Möglichkeit, die einzelnen Parameter dieses Gerätes über MIDI-CC-Werte abzugreifen. Man hat außerdem die Möglichkeit, 4 verschiedene Kanäle rauszugeben. Das heißt, ich kann die Drum Sounds auf die 4 Kanäle ablegen und dann weiter mit Effekten bearbeiten. Was allerdings am meisten Spaß macht, ist natürlich live an dem Ding rumzuschrauben und das machen wir einfach mal jetzt.